Hallo liebe Zuschauer, heute in meinem Video zeige ich, wie man so eine Tasche häkelt. Die Tasche hat viel Platz, sieht so innen aus und die wird mit 2 Quadraten gehäkelt. Für diese Quadraten habe ich auch ein Schema. Das stelle ich ganz am Ende vom Video. Können Sie auf Stopp drücken, einen Screenshot machen und auch in Papierform ausdrucken. Die Abmessungen für den Quadrat ist, die Breite ist 32 cm, in die Höhe ist auch 32 cm. Die Abmessungen für die Tasche, so wie die da liegt, in die Breite ist 43 cm, in die Höhe inklusive bis zum Boden 37 cm. Der Seitenteil und der Boden ist 10 cm. So, und noch jetzt die Griffe. Von hier bis hier ist 50 cm. So, ich habe diese Tasche mit der Baumwolle gehäkelt, also können Sie problemlos waschen. Noch wollte ich sagen, dass diese Quadrat kann man auch für andere Zwecke benutzen. Zum Beispiel für einen Teppich mit passendem Garn wird ein quadratischer Teppich sein oder für eine Serviette oder egal was ihr auch wollt. So, und fangen wir an. Materialien, die ich für diese Tasche benutzt habe: 3 Stück Cotton Cord in einem Knäuel, 200 Gramm, 150 Meter. Es ist 100% Baumwolle und kann auch gewaschen werden. So, dann habe ich mit Häkelnadel Nummer 5 gehäkelt. Außerdem braucht man Maschenmarkierer, Maßband, Nähzeug und die Schere. Als erstes häkeln wir 2 so gleiche Quadraten und ich habe eine Schema vorbereitet. Die steht am Ende von diesem Video. Sie können auf Stopp drücken, einen Screenshot davon machen und in Papierform ausdrucken, falls ihr das benötigt. So, und ich erkläre kurz, wie man dieses Schema liest. Na, schauen Sie. Als erster Amigurumi-Ring. In diesen Ring häkelt man einmal 2 Luftmaschen und ein Stäbchen direkt. Dann 3 Luftmaschen, 2 Stäbchen, 3 Luftmaschen, 2 Stäbchen und so weiter. Und es gibt nichts anderes, nur Luftmaschen und Stäbchen zu häkeln. Und schauen Sie immer, dass diese Verbindungsstelle wird immer in dieser Öffnung sein. Also hier in diese Öffnung kommt immer Verbindungsstelle. Und dann sieht das so aus. Und fangen wir an. Als erster häkelt man Amigurumi-Ring und in diesen Ring erstmal fixieren. Wenn dieses Endstück lässt sich leicht hin und her bewegen, dann ist das richtig. So, dann 2 Luftmaschen, ein Stäbchen drauflegen. Erstmal die 2 abhäkeln, dann die 2. Dann 3 Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen. Es wird abwechselnd sein und wir bilden jetzt 4 Ecken. Dann 3 Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen. Drei Luftmaschen
Und die letzten 2 Stäbchen. Und jetzt die letzte Ecke, letzte 3 Luftmaschen. 1, 2, 3. Erste Reihe Verbindung. Schauen Sie, hier bei der zweiten Stäbchen, da sind Luftmaschen, hier bei der zweiten Stäbchen die 2 Faden. Unter die 2 Faden zieht man diese Schlaufe durch und so viel rausziehen, dass dieses Stück durchpasst. Wir machen eine Knote und wieder zurückziehen. Abgeschlossen. Hier entsteht ein Knoten. So, nach unserem Schema in die Reihe Nummer 2 werden zwischen Öffnungen 6 Stäbchen sein. Dieser Abschluss, diese Verbindung wird in jeder Reihe dasselbe sein unter diese Stäbchen. Und häkeln wir immer Anfang in die Öffnung. Also geht man rein, einmal fixieren, 2 Luftmaschen häkeln. Dann direkt hierhin ein Stäbchen. Und jetzt bilden wir eine Ecke mit 3 Luftmaschen. Dann wieder 2 Stäbchen in dieselbe Öffnung. Dann häkelt man die 2 Stäbchen ab. Und in die nächste Öffnung wieder 2 Stäbchen. Und bildet man danach eine Ecke mit 3 Luftmaschen. So, jetzt schauen Sie. Zwischen Öffnungen entstehen 6 Stäbchen. Und das geht so weiter. In jeder Öffnung 2 Stäbchen, 3 Luftmaschen, 2 Stäbchen. Dann diese durchhäkeln und so weiter. Und das macht ihr selbstständig bis zu Ende. Und die letzten 2 Maschen. Diese Masche geht unter die Verbindungsstelle. Einfach unter die 2 Faden häkeln, Stäbchen. Und die allerletzte hier ist klar. So, jetzt verbinden wir wieder. Wie gesagt, Verbindung wird immer gleich sein. Schauen Sie auf die zweite Stäbchen. Hier 2 Faden. Diese Schlaufe durchziehen. Und so viel rausziehen, dass dieses Gesamtstück durchpasst. Geschafft. Zur Selbstkontrolle 6 Maschen zwischen Ecken. So, ab nächste Reihe, ab Reihe Nummer 3, 1, 2, 3, sind wir jetzt hier, werden wir diese Lochmuster machen. Also, es wird eigentlich ganz leicht, es wird sich abwechseln. Schauen Sie, in nächster Reihe werden hier 2 Stäbchen in die Öffnung gehäkelt und dann direkt 2 Luftmaschen. Und so weiter. In jeder Öffnung 2 Stäbchen, nach jeder Ecke 2 Luftmaschen. Dann in der nächsten Reihe werden direkt hier diese Lücke geschlossen, werden direkt von dieser Öffnung von Ecke 6 Maschen sein. 6 hier, 6 da. Und es wird Reihe zu Reihe mal 2 in die Ecke und dann direkt Öffnung mal 6 von der Ecke aus. Dann wieder 2, dann wieder 6, 2 und 6. So können Sie sich orientieren. Was kommt jetzt in die Reihe? 2 oder 6? Nach vorherigen schauen.
Und wie gesagt, ja, das mit dem Schema ist ganz leicht zu arbeiten. Da können Sie direkt nachzählen, welche Reihe bin ich jetzt da und dann hier, aha, da ist 2, gut, dann mache ich Öffnung und so weiter. Also, Reihe Nummer 3. 1, 2, 3 sind wir hier. Jetzt verbinden wir. Und zwar wieder in Öffnung. Erstmal fixieren. Und dann 2 Luftmaschen. Ein Stäbchen rein. Also Ecken bleiben immer dasselbe. 2 Stäbchen, 3 Luftmaschen und wieder 2 Stäbchen. So, nach unserem Schema hier jetzt 2 Luftmaschen und klar werden unten 2 Stäbchen übersprungen. 2 Luftmaschen, 1, 2 überspringen und hier häkeln wir weitere Stäbchen. So, jetzt bis zu Ende häkeln und hier in die Öffnung 2 Stück und dann wird das insgesamt 6 Stück wieder sein. So, dann 3 Luftmaschen für die Ecke, 2 Stäbchen. Und jetzt als nächste häkelt man dasselbe wie hier, eine Öffnung, das heißt 2 Luftmaschen. Diese 2 unten werden überspringen und häkeln wir in diese rein. Und so weiter genau wie bei dieser Seite häkelt man bis zu Ende. Und häkelt er das selbstständig bis hierhin. So, ich zeige noch einmal die Verbindung. Hier diese zweite Masche. Zieht man diese Schlaufe durch und so viel zieht, dass das gesamte Stück durchpasst und wieder zurück. Falls eine Fehler irgendwo unterlaufen, haben Sie entdeckt, diese Knoten auch leicht aufzumachen. Ziehen Sie an dieses Stück wieder zurück und in Gegenrichtung wieder durchziehen. Dann ist der Knoten offen. So, und jetzt können Sie kontrollieren. Es wird hier 2 Stäbchen sein. Hier wird überall 6 sein. Also hier und da. 2, 6, 2, 6 und so weiter. In der nächsten Reihe wird diese Öffnung sich verschieben. Also schauen Sie, es war hier, dann die nächste Reihe wird weiter sich verschieben. Okay, dann fangen wir an. Direkt in die Öffnung einmal fixieren und 2 Luftmaschen. Wieder Stäbchen, 3 Luftmaschen für die Ecke und 2 Stäbchen. So, jetzt häkelt man 4 Stück, 2 diese und 2 hier rein. Und es wird dann insgesamt mit diesen 2 6 Stück dann sein. So, häkeln Sie direkt in diese Öffnung. Jetzt
machen wir auch diese Öffnung hier weiter. Also das wandert sich weiter. 2 Luftmaschen. Hier unten 2 überspringen und weiter hier häkeln. Und es wird jetzt auch insgesamt 6 Stäbchen sein, inklusive diese 2 Stäbchen, welche kommen in die Ecke. So, schauen Sie. Jetzt 3 Luftmaschen und dieselbe Spiel wiederholt sich hier. Häkelt ihr jetzt 6 Stäbchen, 2 Luftmaschen, hier unten 2 überspringen und wieder 6 Stäbchen inklusive diese in diese Öffnung. So genau wie hier. Und treffen wir uns wieder hier. 4 Reihen sind fertig. Ich habe schon abgeschlossen. Und jetzt fahren wir Reihe Nummer 5. Und das wird genau dasselbe wie Reihe Nummer 3 sein. Mit 2 hier Stäbchen in die Ecke. Und nach dieser Ecke direkt eine Öffnung gebildet. Und in Reihe Nummer 5 wird nach 6 Stäbchen noch eine Öffnung gebildet. Also ihr müsst immer merken, dass zwischen Öffnungen immer 6 Stäbchen werden sein. Ist egal welche Reihe, es werden immer 6 Stäbchen sein. Nur Unterschied, dass ihr müsst schauen, wo Anfang ist. Hier dann 2 Luftmaschen. Also 5. Reihe. Direkt in die Öffnung verbinden 2 Luftmaschen. Ein Stäbchen. 3 Luftmaschen für die Ecke. 2 Stäbchen. So, leicht orientieren. Vorherige Reihe waren 6 Stäbchen, das heißt hier wird jetzt Öffnungen stehen. 2 Luftmaschen, die 2 überspringen und weiter in diese häkelt man Stäbchen. Jetzt durchgehend 6 Stäbchen häkeln und es wird hier enden. Dann direkt nach dieser Öffnung kommt versetzt nächste Öffnung. Man macht 2 Luftmaschen. Hier werden 2 überspringen und kommt man jetzt hier rein. Und häkelt man wieder 6 Stäbchen, inklusive diese 2 in die Ecke. So, jetzt schauen Sie. Jetzt haben wir Reihe Nummer 5, 2 Öffnungen hier. Und zwischen denen hier 6 Stäbchen. Also es ist wirklich empfehlenswert, nach dem Schema zu häkeln. Wer kann sich nicht so leicht orientieren, dann Nummer einfach stellen, 1, 2, 3 und so weiter, welche Reihe, und schauen Sie, mit was anfängt, mit 2 Stäbchen und Öffnung oder direkt mit 6 Stäbchen. Und jetzt häkelt er weiter, hier genau wie diese Seite. Und treffen wir uns wieder da. 5 Reihen sind fertig. Jetzt schauen Sie, ich habe verbunden. Ecken sind klar. 2 hier, 3 Luftmaschen, 2 hier Stäbchen. Dann schauen Sie, hier sind 2 und Öffnung. Das heißt, direkt von hier an 6 Stäbchen häkelt man. Dann 2 Luftmaschen für die Öffnung, dann wieder 6 Stäbchen. Und in die 6. Reihe, das ist hier,
werden 2 Öffnungen sein. Also 6, 6 und 6 und zwischen denen 2 Luftmaschen. Und so häkelt man weiter, ganze 6. Reihe. Reihe Nummer 7 fängt genau wie Reihe Nummer 5 an, wieder mit 2 hier und direkt Öffnung hier. Dann entstehen schon 3 Öffnungen in der Reihe Nummer 7. Die Reihe Nummer 8 werden 3 Öffnungen bleiben. Und wir häkeln insgesamt 9 Reihen. Hier habe ich auf dem Schema 8 Reihen. Die 9. Reihe fängt wie die 5. Reihe, wie die 7. Reihe an, mit 2 hier Stäbchen und Öffnung. Also es wird nichts anderes passieren, es wiederholt sich immer wieder. Ihr müsst nur schauen, mit was jetzt muss ich anfangen. Mit 2 hier in die Ecke oder mit 6 Stäbchen durchgehen. Ich hoffe, ihr habt soweit verstanden und unbedingt ab und zu 6 Maschen nachzählen zwischen diese Öffnungen. Kann sein, dass ein zu wenig oder ein mehr wird. Es ist nicht tragisch. Dann in die nächste Reihe häkelt ihr einfach weniger eine oder eine mehr. Eine Zunahme machen. Oder macht ihr auf und sucht ihr Fehler und häkelt wieder richtig. Also wie gesagt, häkelt ihr so weiter 9 Reihen und dann treffen wir uns wieder. 9 Reihen sind fertig. Die Reihe Nummer 10 häkeln wir durchgängig mit Stäbchen. In die Ecken häkeln wir wie vorher 2 Stäbchen, aber Achtung, nur eine Luftmasche und dann wieder 2 Stäbchen. Sonst jede einzelne Masche häkelt man eine Stäbchen. Und am Ende werden 38 Stäbchen auf einer Seite sein und zwischen dieser Stäbchenöffnung mit einer Luftmasche in die Ecke. Okay, ich fange an hier, zeige ich nur die Ecke und eine Stäbchen, eine Luftmasche, dann wieder 2 Stäbchen. So, dann weiter hier. Stäbchen, Stäbchen häkelt man. Und in alle Öffnungen außer Ecken, hier häkelt man 2 Stäbchen. In jede Öffnung 2 Stäbchen, außer diesen Ecken. Also, ich denke, ihr habt soweit verstanden und häkelt Reihe Nummer 10 bis zu Ende selbstständig. Nach 10. Reihe habe ich auch mit Knoten abgeschlossen und weiter häkelt man noch so einen Quadrat und ich rate, dass für neue Knäuel nehmen und das lassen Sie hier nicht abschneiden. Das brauchen wir später für Seitenteil anzuhäkeln. Also, ihr häkelt noch so einen und danach fangen wir mit Seitenteil an. Als erstes häkelt man eine Kette aus 11 Luftmaschen. Die Seitenteil wird mit Festmaschen gehäkelt und fangen wir an, drehen Sie das rum und schauen Sie hier diese Stellen. Und die Stellen werden wir häkeln. Und jetzt zurück häkeln wir 10 Festmaschen. Man geht unter die einen Faden. Und bis zu Ende. Am Ende von jeder Reihe häkelt man eine Luftmasche zur Steigerung und dreht man rum und häkelt wieder 10 Festmaschen zurück.
Es wird nichts anderes passieren. Man häkelt ein großes Stück mit 10 Maschen. Und die Höhe, die Länge von diesem Stück ist, wie viele Maschen habt ihr von 3 Seiten. Also, das heißt, die Seite und diese Seite. Maschenanzahl, zum Beispiel bei mir ist von einer Seite Stäbchen 38 Stück. Dazu kommt noch eine Luftmasche hier in jede Ecke, da und oben noch. Also 4 Luftmaschen noch dazu. 38 habe ich mal 3 gemacht und plus diese 4 Maschen. Insgesamt 118 Maschen. Und häkle ich auch 118 Reihen, damit jede Reihe dann beim Nähen zu jeder Masche passt. Und ihr müsst schauen, wie viel Maschen ihr habt, falls andere größer häkelt, und dasselbe anpassen. Die Seitenteil ist fertig, 118 Reihen. Ich habe 4 Markierer und markiert habe ich alle erste Reihe, dann alle letzte Reihe und hier ab Reihe Nummer 2 habe ich 38 Reihen gezählt und die nächste Reihe auch markiert. Dann wieder dasselbe. Ab nächster Reihe habe ich gezählt 38, dann hier markiert und bis zu Ende zwischen markierter Stelle soll auch 38 Reihen sein. So, als nächstes werden wir das mit dem Quadraten verbinden. Hier bei der allerletzten Masche kann man das jetzt schon abschneiden, einfach durchziehen, hier eine Knote bilden und abschneiden. Jetzt verbinden wir ein Teil, nehmen Sie, ein Viereck und diese Seitenteil. Und schauen Sie, alle markierte Stellen hier, diese markierte Reihe und diese Luftmasche hier zusammenbringen, so wie die alle anderen Ecken. Und hier auch, dass die erste Masche markiert und hier, dass diese Luftmasche in die Ecke. Man fängt auch hier an, bei dieser Luftmasche hier und bei dieser ersten Reihe hier. So, ich fixiere nochmal irgendwo hier die Seite. Es gibt mehrere Möglichkeiten, wie man das verbinden kann. Erst mit Wollnadeln zum Beispiel, können Sie auch vernähen, über den Rand oder hier mit Stichen, wie es Ihnen lieber. Zweite Möglichkeit, mit Häkelnadel zusammen zu häkeln. Und da können Sie auch zum Beispiel von der Seite anfangen, dann hier entsteht ein Zopf oder umgekehrt die Seite, dann entsteht hier ein Zopf und da werden so Striche sein. Oder kann man hier eine nehmen und hier eine nehmen, ist egal, wie es Ihnen lieber. Ich mache das von hier, von der Außenseite, dass hier entsteht ein Zopf und es wird so ein bisschen außen stehen, sozusagen. Okay, dann schauen Sie. Bei diesem Teil zu jeder Reihe gehört so welche Striche. Bei allererste da, bei zweite hier oben eine unten. Sie können entscheiden, über welche nehmt ihr, das oder beide können Sie auch nehmen. Und ich nehme immer diesen Strich hier und von unten diesen. Also zu jeder Reihe gehört so welche Striche. Und ich gehe in die erste hier Luftmasche unter die 2 Faden.
Dann hier dieser Strich da, diese eine Faden und ziehe ich eine Kettmasche durch. So. Dann gehe ich direkt hier unter die 2 Faden und hier unten bei dieser untere, hier unten nehme ich das und zieht man durch und durch diese erste Masche. So. Dann weiter, nächste 2 Faden und hier nehme ich diese oberste, gehe ich durch und das durch alles ziehen. So, dann die nächste, jetzt unten. Das ist eigentlich ganz leicht. Man geht in jede Masche und hier man geht in jede Reihe. Zu jeder Reihe gehört eine Masche. Und so verbindet man 3 Seiten. So, sehen Sie, es entsteht so ein Zopf hier und so eine Ecke da. Und so weiter geht der Masche zur Reihe bis hierhin. So sieht das aus. Eine Seite ist verbunden. Am Ende diese Garn abschneiden und durch mehrere Maschen runterziehen, hier verstecken und vernähen. So, wenn ihr andere Seite verbinden, alles, dann am Ende bitte diese Garn nicht abschneiden. Mit dem häkeln wir weiter. So, und wie man denkt, jetzt auf die andere Seite muss man genau dasselbe verbinden. Masche zu jeder Reihe bis hierhin. Und wenn beide Teile verbunden sind, dann werden wir als nächstes eine Reihe mit Festmaschen diesen Rand umhäkeln. Und es geht ganz leicht, in jeder Masche wird eine Festmasche gehäkelt. Hier werden 38 Maschen sein, so wie auf die Seite. Von hier seitliche wird 10 sein. Und noch dazu, in jeder Ecke häkelt man eine Masche. So, schauen Sie hier. Zum Beispiel bei dieser allerersten Ecke, es ist diese allerletzte Kettmasche. Dann ist das ganz leicht, häkelt man eine Masche raus und dann geht man weiter. So, hier bei den nächsten Ecken, ihr müsst immer orientieren, das ist die letzte Stäbchen, hier diese Masche. Und bei dieser Seite, die Masche Nummer 1 ist da, hier. Und zwischen denen ist Ecke. Und diese Ecke ein bisschen breit auseinander, finde ich. Und häkelt man das, deswegen unter die 2 Faden und nehme ich die 2 Faden auch. Also so zusammen. Es wird dann ein bisschen enger und gleichmäßig gebildet. Und hier bei dieser Stelle ist genau dasselbe. Schauen Sie, das ist die letzte bzw. erste Stäbchen von der Seite. Dann die Masche und hier Masche Nummer 10 von der Seite. Und zwischen denen so ein bisschen mehr Luft. Deswegen häkle ich auch diese Masche und diese Masche zusammen. Gehe mal hier unter die 2 Faden, nehme ich das zusammen und dann wird das so gehäkelt. Praktisch 2 in einem. So, und bei der allerletzten ist auch so. Hier diese Masche und da auch zusammen gehäkelt. Und dann kommt er wieder hier am Anfang. So. Und ab der nächsten Reihe
häkeln wir mit Griffen. Einfach Masche in jeder Stäbchen, fest Masche häkeln. Da wollte ich genau zeigen mit der Ecke nochmal. 38 Maschen habe ich hier gehäkelt und schauen Sie hier. Da ist die nächste von der Seite und zwischen denen sieht dann so aus. Diese Stelle und diese Stelle. Ich gehe hier rein unter die 2 Faden und dann gehe ich hier rein unter diese 2 Faden und ziehe ich Masche durch. Und dann gehe ich weiter auf die Seite. Und jetzt die Seite 10 Maschen und die andere Ecke genau dasselbe wie diese Ecke. So sieht dann das aus. Die Reihe mit Festmaschen ist fertig, die letzte Masche hier. Weiter häkeln wir auch mit Festmaschen und fangen mit den Griffen an. Hier kann man verbinden wie vorher mit Knoten oder kann man einfach weiter jetzt in Spirale häkeln. Ich mag aber verbinden, damit das jede Reihe gerade aussieht und am Ende ist auch direkt gerade. So, ich ziehe das so durch, unter die 2 Faden, das durchziehen, diese Öffnung und zurück. Dann steht hier eine Knote, ist abgeschlossen. So, jetzt habe ich 4 Markierer und zwar markieren, wo Griff anfängt und wo endet. Genau auf die Seite. Und markiert habe ich Masche Nummer 9 von Anfang von hier. Und Achtung, keine Eckmasche zählen, sondern wirklich von Anfang von die Seite. Noch besser kann man orientieren, wenn man Stäbchen zählt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Stäbchen oben. Schauen Sie hier nicht unter die 2 Faden, sondern direkt in die Mitte von die 2 Faden in diese V direkt. Wir häkeln von hier direkt an, damit es noch ein bisschen fester wird. So, dann 20 Maschen hier, kann man einfach oben zählen. Und auf die Seite habe ich auch direkt in die Mitte markiert. Können Sie kontrollieren, von dieser Seite 9 Stück und in die 9. Masche ist Markierer. Können Sie auch mit Stäbchen kontrollieren auch. Es sind 9 Stück in die 9. markiert. Genau dasselbe ist auf die andere Seite. 9. Masche da. Zwischen markierte Stellen sind 20 Maschen. So. Und jetzt einfach mit Festmaschen bis zur markierten Stelle häkeln. Ab dieser markierten Stelle häkelt man jetzt Luftmaschenkette mit 60 Luftmaschen. Ihr könnt auch variieren, wie groß eure Henkel sein soll, aber denken Sie daran, beim Tragen wird das sich noch weit ziehen, also wird noch größer sein. Ich habe so ausgerechnet, bei 60 Luftmaschen wird es ungefähr 50 cm der Griff sein. Okay, dann markierte Stelle, 60 Luftmaschen. Hier direkt in die Mitte häkelt man erste Masche und ab jetzt zählt man 60 Mal. Jetzt die andere Seite Verbindung. Passen Sie auf, dass diese Kette nach vorne schaut und wird nicht umgedreht.
So, Maschenmarkierer weg. Dann von vorne eine Kettmasche ziehen. Durch diese Masche ziehen. So, es wird eine Kettmasche sein. Und jetzt einfach unter die 2 Faden mit Festmaschen weiter häkeln. Und man häkelt bis nächste markierte Stelle. Und ab die markierte Stelle häkelt man 60 Luftmaschen für den anderen Griff. Und dann auch dieselbe Verbindung auf die andere Seite. Und treffen wir uns wieder am Anfang. Ich habe noch eine Masche zu häkeln. Hier ist die Verbindungsstelle. Einfach unter die 2 Faden Masche häkeln. Wer häkelt in Spirale, der kann weiter einfach bis zu dieser Stelle häkeln. So, und ich verbinde unter die 2 Faden hier, das durchziehen und das so weit ziehen, dass der Knäuel durchpasst. Und jetzt wieder zurück, eine Knote machen. So, abgeschlossen. Und jetzt häkeln wir bis hier, bis zur Stelle, eine Masche vor diese Ecke. Wir werden eine spezielle Ecktechnik häkeln, damit dieser Griff wirklich nach oben 90 Grad steht. So häkeln wir jetzt bis zu dieser Stelle. So, jetzt schauen Sie, eine Masche vor die Ecke, eine Masche in die Ecke und eine Masche danach. Man nimmt diese Wand, dann diese und von hier eine, also die 3 Faden. Und die 3 erst durchziehen und dann die 2 abhäkeln. So. Dann häkelt man jede Masche einzelne als Festmasche, bis man an die andere Seite von dem Griff ankommt. Also bis hierhin. Und jetzt andere Seite von dem Griff. Eine Masche von Luftkette hier, eine Eckmasche und diese Masche gehört schon zu dieser Seite. Genau dasselbe. Hier vordere Faden, hier auch und die dritte. Alle 3 auf einmal, dann die 2. Diese Ecktechnik wird in jeder Reihe bei jeder Ecke benutzt. So, weiter häkelt man einfach die Festmaschen bis zum nächsten Griff. Und Sie können selber variieren, wie dick euer Griff sein soll. Wir können 2 Reihen häkeln hier oder 3 Reihen häkeln. Und hier die Verbindungen so wie bei mir machen, dann wird diese Verbindung nach links wandern oder einfach in Spiralmuster so weiter häkeln. Und treffen wir uns dann bei allerletzter Reihe und ich werde 3 Reihen damit häkeln. Also ich meine hier, dass 3 Reihen entstehen. So sehen 3 Reihen beim Griff aus. Und schauen Sie, Verbindungsstelle war hier und die ist ein paar Maschen nach links gewandert. Jetzt ist da. Jetzt kann man das eigentlich Tasche abschließen, die letzte Masche. Aber ich mache noch einen rundherum Abschluss mit Kettmaschen. Also, ich habe hier noch ein bisschen Garn.
Deswegen ziehe ich das ganz raus. Wer möchte das jetzt abschließen, einfach abschneiden, so ungefähr 10 cm und macht dasselbe wie ich. Wer hat noch ganz viel Garn, dann machen Sie weiter so eine Verbindung wie vorher und häkelt man dann weiter. So, ich ziehe das ganz durch. Und dann schauen Sie, diese 2 Faden unter die beiden wieder hier und dann bringen Sie das wieder zurück, wo es rauskommt. Hier drehen Sie so rum und schauen Sie da 2 Faden hier. 1, 2 und hier kommt das rein. So, es ist abgeschlossen. Fertig. Wir schließen dann diese Etappe, dann runterziehen und vernähen, also dieses Endstück. So, und ich häkle weiter noch einen Abschluss hier mit Kettmaschen. Das geht ganz leicht. So, schauen Sie, wo das rauskommt. Die nächste unter die 2 Faden rausziehen, dann direkt in die nächste Öffnung, die 2 Faden durch diese ziehen, dann in die nächste und versuchen Sie die Masche gleich zu halten wie hier oben, nicht kleinere, sonst wird das zusammen sich ziehen. Dann in die nächste und so weiter, bis man wieder an dieser Stelle ankommt. Am Ende schneidet man den Garn ab, bei der letzten Masche hier rausziehen. Hier allererste Kettmasche unter die 2 Faden durchziehen und wieder zurückbringen, wo es rauskommt. So, es ist abgeschlossen. Das auch runterziehen und verstecken und unbedingt vernähen. Da diese Garn Baumwolle ist, kann man problemlos waschen. So. Und allerletzter Strich mache ich. Klar kann man das so lassen, aber ich möchte dasselbe Kettmaschen hier innen nochmal durchziehen. Dann wird das so aussehen. So wie hier. Und ich finde es viel schöner. Sieht so vollkommen aus. Also, es geht einfach unter die 2 Faden. Hier fange ich an, zieht man durch und wie vorher unter die 2 Faden Kettmaschen ziehen. So, und den gesamten Rand von innen mit Kettmaschen umhäkeln. Am Ende genau wie vorher, Garn 10 cm abschneiden, letzte Masche rausziehen, unter die 2 Faden von erster Kettmasche das durchziehen und wieder zurückbringen auf die andere Seite. Es ist abgeschlossen, hier diese Endstücke verstecken. So, und eigentlich das ist fertig. So viel habe ich Rest, oder besser zu sagen so wenig. Wenn ihr eine größere Tasche häkeln, dann klar müsst ihr noch mehr Garn nehmen.
Aus den Resten können Sie auch so welche Herzanhänger häkeln als Deko für Taschen oder zum Beispiel eine Quaste. Video dazu findet ihr auch auf meinem Kanal. Das steht unten alles in Beschreibung. Ich hoffe, mein Video war nützlich für Sie und hat euch Spaß gemacht, mit mir zu häkeln. Abonnieren Sie meinen Kanal. Über eure Likes und Kommentare werde ich mich besonders freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!